fertig. Da im Gebüsch. Die Plastiktüte ist auch noch im Versteck. Hey, gut gemacht, Oskar. Gut. Guten Morgen. Lösch das Licht. Kaum zu hören. Kamin? Kamin, ja. Da liegt ein Zettel auf dem Tisch. Das ist ein Portemonnaie. Macht doch bitte eure Taschenlampen jetzt an. Ist auch gut, dass auf dem Lichtschalter draufsteht. Ja, Gott sei Dank.